Frankfurter Jungs, Frankfurter Jungs, wir sind alle Frankfurter Jungs. Ja! Yeah. Hallo? Hallo, Stefan. Wie geht's euch? Wie geht's euch, Lochner? Es ist schön, dass ihr gekommen seid. Ihr seid motiviert? Immer. Ja. Ihr kennt unsere Fans, sie machen richtig viel Stimmung, jedes Spiel, zu Hause hier im Stadion oder auch auswärts. Und deswegen habe ich gedacht, es ist vom Thema immer wieder gut, Fangesänge, Fanlieder zu analysieren, das Vokabular, die Terminologie zu betrachten. Und ich bin mir sicher, wenn ihr euch die Lieder anschaut, ihr kennt einige, ihr habt sie bestimmt schon gehört. Also wären wir selbst Fans, singen wir jetzt dieses erste Lied. Eintracht! Du bist mein Verein, Frankfurt, schönes Stadt am Main. Auf geht's, schießt der nächste Tor und wir singen laut im Chor. Es ja, wir haben heute wie einmal, muss man sagen, das Thema Fangesänge gehabt. Und vielleicht ist es ganz gut, wenn man das nochmal schriftlich fixiert, dass die da genau wissen, okay, was singen unsere Fans eigentlich? Und ich finde, es ist ja auch sehr leicht, sich das zu merken, einprägsam. Da ist auch alles drin, was man so braucht an Vokabular, Grundvokabular, die Farben, ja, die wichtigsten Begriffe, wenn man bei der Eintracht spielt. Und ich glaube, dass es immer wieder wichtig ist, sowas auch den Jungs noch mal näher zu bringen. S-G-E, SG-Eintracht Frankfurt, schwarz, weiß, rot, das ist unsere Farbe. S-G-E, Frankfurt. Stark gemacht. Wir schauen vielleicht nach dem, oder vielleicht fangen wir damit an, mit dem Vokabular. Also du bist mein Verein, ist klar. Frankfurt, schöne Stadt, schön, kennt ihr auch, ja? Schwarz, rot, weiß wie Schnee. Mein Leben dir vermacht jeden Tag und jede Nacht. Oh, das war schon sehr schön vorgelesen, vorgetragen, finde ich, von der Aussprache. Schwarz, rot, weiß wie Schnee. Mein Leben dir vermacht jede Tag und jede Nacht. Ein bisschen melancholisch. Schwarz, rot, weiß wie Schnee, mein Leben vermacht, jeder Tag und jede Nacht. Perfekt. Okay, jetzt kommt wieder ein etwas ja, romantisch-melancholisches Lied. Aus der Liebe zu dir, du entstand dieses Lied. Wir sind froh, dass es dich gibt. Eintracht Frankfurt, ole. Aus der Liebe zu dir, da entstand dieses Lied. Wir sind froh, dass es dir gibt. Eintracht Frankfurt, ole. Da sind sie, unsere neuen Ultras. Aufnahmetest bestanden. Aber Ultras trinken wir, ja, nicht Wasser. wir haben hier einfach geile Fans. Ich glaube, das ist einfach etwas, was sie wirklich dann auch berührt und ja, natürlich auf dem Platz pusht. Und wenn man eben nicht mitkicken kann, wegen einer Verletzungssperre oder was auch immer, dann hat man zumindest auch immer, man bekommt etwas geboten von Seiten der Fans. Und ich glaube, deswegen ist es auch schön, wenn wir von unserer Seite ein bisschen was zurückgeben können in Form von Anerkennung, dass wir uns mit ihrem Liedgut, mit ihrer Kultur auch ein Stück weit befassen. Frankfurter Jungs, Frankfurter Jungs, wir sind alle Frankfurter Jungs. Sehr gut. Bis später.